Alors on va voir si ça marche. Bonjour. Ça marche. Non. Il faut toujours commencer par une chanson, c'est ce que je vais faire. Et je voulais remercier toute l'équipe du CEPS pour cette formidable organisation. Wir sind eigentlich wirklich alte Freunde, immer älter. Et ça fait très plaisir d'être ici. Merci. Es ist wirklich eine Freude, hier zu sein. Man sollte immer mit einem Lied anfangen, certainement, mais sicherlich auch mit Poetry auch. Et ich habe eine sehr gute Nachricht für Sie. Diese Nachricht ist, dass alle französische Schriftsteller nicht tot sind. Es gibt sogar junge Schriftsteller, die existieren und sehr schöne Bücher schreiben. Und falls Sie mit dem Referenzrahmen für Sprachen nicht fertig sind, können Sie eine kleine Pause machen und gerade Gaël Faye lesen, das heißt Kleines Land auf Deutsch. Et il a dit ceci: la poésie n'est pas de l'information, pourtant c'est la seule chose qu'un être humain retiendra de son passage sur Terre. Ich bin nicht so ganz sicher, dass es wahr ist, aber dass es schön ist zu denken. So poetry is not information, yet this is the only thing that a human being will remember from his passage on Earth. Maybe, maybe not. En tout cas, ein guter Lesertipp. Können Sie gleich kaufen in die Buchhandlung. Alors, ich habe ja, wie Sie hören können, auch Deutsch gelernt. Nach und nach habe ich gelernt, ja. Und manchmal hat man mich gefragt, was sind Sie von Beruf? Und ich habe geantwortet, ich bin Wortspieler. Und ich habe immer gedacht, dass die Worte manchmal zusammenklingeln und ich habe sehr viele Ausländerwitze gemacht, die gerade weil ich Ausländer war in Berlin mir auf den Kopf gekommen sind. Zum Beispiel habe ich Deutsch als Fremdsprache und dann als Freundsprache gelernt. Und gerade ist es so, also wir lernen Fremdsprachen, aber lernen wir auch nicht Friends languages instead of fremd languages. Ninguna diferencia trae indiferencia. Die Idee ist, dass wenn wir alle gleich sind, wir sind alle gleichgültig. Denn wir interessieren uns nicht für die anderen, die gleich sind. Wir sind gleichgültig. J'adore l'allemand. C'est super. On met deux mots à côté. Die Nachsicht für mein Deutsch und die Nachsicht für das, was ich gesagt habe. C'est intéressant. C'est rigolo. And I like that also in English. We are all different, but differently. C'est joli les mots finalement. Ça nous aide bien. Et gerade habe ich diesen Satz irgendwo gelesen. Und in der Tat bin ich mehr Berliner als er damals. Denn ich habe in Berlin studiert et il y a une chose formidable qui m'est arrivée à Berlin. Something wonderful has happened in Berlin for me. I discovered suddenly that I was French. Because before I was in the south of France and nobody was telling me, oh, you are French. But when I came to Berlin and I said, wissen Sie, ich bin sehr einsam, ich habe keine Freunde, die Antwort war, Sie sind Franzose, toll, ja, ich liebe Frankreich. Einmal hat man mir gesagt, ja, leiden Sie auch unter Diskriminierung, Herr Boiron? Und darauf habe ich geantwortet, ja, unter positiver Diskriminierung. Denn es war ja zwar, es waren Ausländer dort, aber es waren erste Klasse, zweite Klasse, dritte Klasse Ausländer. Es war nicht das Gleiche, wenn man als Türke in der Uni, an der Freien Universität, als Gastprofessor eingeladen war oder als Türke irgendwo in den Bauarbeiten als Mitarbeiter war. Das war ganz anders und ich war jung und ziemlich nett. Und nach habe ich eben Deutsch gelernt und da hat man mich gesagt, denken Sie auch auf Deutsch? Und darauf habe ich geantwortet, ja, aber ich mache viele Denkfehler. Et je dois dire, c'est toujours vrai. C'est toujours vrai. Alors, petite question, qui comprend le français dans la salle? Oh!
je vais faire ma conférence en français. Wer versteht Deutsch? Wunderbar. Who does understand English? Perfekt. ¿Y quién entiende el español? Ah, bien. A veces hablo también español, pero los domingos más. Sí. Alors, pour démarrer, je vous propose une expérience assez intéressante. Voici mon téléphone. En fait, il est là, mais je l'ai enregistré tout à l'heure, en fait, hier soir. Et ça donne ceci. Weil ich gedacht habe, ihr seid ja müde, bin ich auch müde von der Mehrsprachigkeit, dann habe ich das so gemacht. Bonjour, je m'appelle Michel et je suis très honoré d'ouvrir ce séminaire sur l'enseignement des langues aujourd'hui. Hallo, mein Name ist Michel und ich fühle mich sehr geehrt, dieses Seminar über den Sprachunterricht heute zu eröffnen. En anglais. Hello, my name is Michel, and I am very honored to open this seminar on language teaching today. Il y a 40 langues. Hola, me llamo Michel y me siento muy honrado de abrir este seminario sobre la enseñanza de idiomas hoy. مرحبا، اسمي ميشيل ويشرفني جدا أن افتتح هذه الحلقة الدراسية بشأن تدريس اللغات اليوم. En fait, on est au début, wir sind am Anfang de l'intelligence artificielle. So, wie wird das sein in 10 Jahren? Und die Frage stellt sich natürlich. Parce que peut-être vous savez que Google vient de sortir une oreillette avec traduction simultanée, etc. Und vor einigen Jahren mit Internet, da war die Frage, what do you do with Internet actually? And the answer was, I'm waiting. The most of the time I'm waiting. It was impossible to read a video. It was impossible to listen to radio. And now it's when you don't have the video and the radio on your computer, say, ah, qu'est-ce merde alors? And so how will it be with traduction, translation in a few months, in a few years? We don't know. So, wozu denn dann noch Fremdsprachen lernen und lehren? Und ich habe die erste Antwort habe ich jetzt auf Französisch mit einem historischen Text, der auf Deutsch und Französisch und Englisch verfasst wurde, erstmals. Das heißt, la Déclaration universelle des droits de l'homme. Es ist dieses Jahr, am 10. Dezember, das 70. Jubiläum von Menschenrechtserklärung. Und da steht folgender Satz, Article 26, l'éducation doit viser au plein épanouissement de la personnalité humaine et au renforcement du respect des droits de l'homme et des libertés fondamentales. Elle doit favoriser la compréhension, la tolérance et l'amitié entre toutes les nations et tous les groupes raciaux ou religieux. Und da ich dachte, das ist vielleicht etwas kompliziert ist, habe ich die deutsche Fassung auch hier. Die Bildung muss auf die volle Entfaltung der menschlichen Persönlichkeit und auf die Stärkung der Achtung vor den Menschenrechten und Grundfreiheiten gerichtet sein. Sie muss zu Verständnis, Toleranz und Freundschaft zwischen allen Nationen und alle rassischen oder religiösen Gruppen beitragen und der Tätigkeit der Vereinten Nationen für die Wahrung des Friedens förderlich sein. Je pense que voilà, on a déjà une réponse pourquoi enseigner les langues. C'est intéressant ce texte qui a 70 ans parce que évidemment il a vieilli, mais en même temps il est très actuel. Et effectivement, quand on est prof, c'est pas indifférent. Prof, c'est un métier assez extraordinaire, avec un très haut niveau de responsabilité. Und die nächsten Sätze, die ich jetzt sprechen werde, sind sicherlich Grundgedanken, die wir teilen können, worüber wir nachdenken können und die vielleicht
wir haben vorhin, die Gerda hat über Schüler gesprochen, was die Schüler für den 21. Jahrhundert für die Sprache, für das Sprachenlernen einfach, wie sie das betrachten können. Und die Frage ist, wie wir als Lehrer auch unsere berufliche Tätigkeit betrachten können. Das ist eigentlich eher das Gespräch heute. C'est l'automne. Automne. Il y a des feuilles. Voilà. Mais was wir in der Schule gelernt eigentlich? Und ich habe eine Antwort in einem Buch gefunden, das ich vielleicht als erstes Buch gelesen habe, als ich Lehrer werden wollte. Und das ist Teaching as a Subversive Activity. Et ce que je vais essayer de montrer, das, was ich jetzt zeigen werde, vielleicht ist, dass man subversiv sein kann, ohne revolutionär zu sein, ohne zerstörerisch zu sein, sondern gerade konstruktiv sein. Also was wird in der Schule gelernt? Haha, das ist aus diesem Buch. What did you learn in school today, dear little boy of mine? Brian would read that much better than I do. But what did you learn in school today, dear little boy of mine? I learned that Washington never told a lie. Ici, vous pouvez changer le nom. I learned that Emmanuel Macron never told a lie. I learned that the school director never told a lie. I learned that I never told a lie, apart from Christmas, comment il s'appelle, Nicolas. I learned that soldiers seldom die. I learned that everybody's free. That's what the teacher said to me, and that's what I learned. What I learned in school today. That's what I learned in school. Intéressant. This is a book. You can télécharger, you can charge it on internet. It's free of charge. It's a PDF. But this is very interesting 50 years later, or 40 years later, to read this book and to ask the same questions. And this is the questions. So there are lots of things interesting in that book. Und die Frage ist, wie anders ist es heute wirklich als in der Liste der Learning Messages von Postman und Weidgardner von 1969. Und wir können das lesen und gleichzeitig befragen, inwiefern das, wie ich unterrichte, die Art und Weise, wie ich heute unterrichte, ist das genauso, entspricht das, was hier geschrieben wird, ist oder nicht. Par exemple, is passive acceptance more desirable response to ideas than active criticism? Is discovering knowledge beyond the power of students? And is it in any case none of their business? Recall should be, or not, the highest form of intellectual achievement, and the collection of unrelated facts is the goal of education. Is it? But nowadays, with internet, with the fact that we go to specialized informations all the time, so you say, Victor Hugo, who was that guy? So you go on internet, you look on internet, you get Victor Hugo, but when did he live? What does it mean 19th century for us, for the students? Was it before Charlemagne or after Charlemagne? So internet is also an access of very specialized information, which is not connected, is not related to other facts. It's very interesting to see that. I continue. Is the voice of authority to be trusted and valued more than independent judgment? Nehmen wir an, ich bin in der Klasse und jetzt lese ich einen Auszug aus einem Roman und jetzt frage ich die Schüler, sich über den Inhalt des Auszuges nachzudenken und irgendwie diesen Inhalt zu besprechen. Und dann als Lehrer werde ich meine Auffassung des Verständnisses dieses Textes geben. Ist es meine Meinung oder ist es die Meinung?
It's interesting. You give to the students not really the opportunity to discuss and to discover the text and to say what they think they have understood. But then if you give your own opinion, it's not only her opinion, it's the opinion of the teacher. And this is, you have an authority. It's like when you fall in love into a student. It's just a fiction example. You'll be a French teacher and you will fall in love with your pupil who is 15. And you would have a love affair with him and then you will marry him a little bit later. It's not the same thing to fall in love to somebody and to fall in love or to have a relationship with a student, because you are not in the same position. Like when I am a director, and when I say, for example, it is very important for a teacher to be well dressed, because he is all the time watched by the students. They all look at him. And if you have a little fleck on your jacket, so they see it already. So if I say that in a training, everybody says, yeah, oh yeah, that's true. Huh? But if I say that to the people working with me, they say, the director thinks we are not well dressed. So the interpretation is not the same. So the position is very important, and we should really think of that. Is the voice of authority to be trusted and more than independent judgment? And in the classroom, is that not the fact, as a matter of fact, a real fact? Is one one's idea and those of one's classmates are inconsequential? C'est vraiment difficile l'anglais, hein, franchement. Well, Brian, you have got a real advantage. This is how students have collect opinion, express themselves, and how it is interesting or not interesting. And what I think is that as a teacher, when you expect an answer and you know the answer, it's already very difficult for the student to find an answer, which wouldn't be the same as yours. We will think about that. It's not, we are not going to think about that all day today. Feelings are irrelevant in education. Are feelings relevant in education? Are feelings relevant in education? Fear, love, interest, attraction. There is always a single, unambiguous right answer to a question. Huh? If you ask questions and there is only one answer, for example, quelle est la date de naissance de Louis-Napoléon Bonaparte? There is only one answer, which I don't know. But si quelqu'un le sait, vous avez gagné le droit de revenir la semaine prochaine. There is only one answer. All other answers are false. So the student is. So what is the answer expected by the teacher? Not what should I think or how do I think to find the answer, but what is the answer which is expected by the teacher. And so it's the best way to help students not to think, not to be responsible for their learning. C'est bien? C'est joli. Je ne sais pas si c'est un téléphone, c'est une personne. Alors, ist Fremdsprachenlernen und Lehren subversiv? Ich lese viel mehr heute, als ich normalerweise ich mixe alle Sprachen jetzt. Eine Fremdsprache zu lernen zwingt uns konkret. Also ist es subversiv, eine Fremdsprache zu lernen? Also eine Fremdsprache zwingt uns konkret, unseren Mund anders zu bewegen. Ja, man kriegt Muskelkater. Unbekannte Worte auszusprechen. Andere Denksysteme, andere Verhaltensweisen, andere Kulturen als gleichwertig zu betrachten und zu hinterfragen, sogar zu erkennen, dass sie attraktivere Aspekte haben könnten. Manchmal kriege ich, sind ein paar Freunde, die sagen, oh, es ist ganz toll, irgendwie in Spanien abends sehr spät zu essen. Das ist nur auf der Oberfläche, aber es gibt natürlich viele interessantere Inhalte auszusuchen. Eine Fremdsprache für mich zu lernen ist von Natur aus subversiv. Und zwar warum? Weil es verlangt, uns an die Stelle des anderen zu setzen. Je me mets à la place de l'autre.
j'apprends à être moi-même, mais à être moi-même dans une autre langue et à réfléchir à la distance qu'il y a. Sich an der Stelle eines anderen zu setzen, zu bedenken auch, dass es nicht nur einen Standpunkt gibt, dass es andere Denkweise gibt, andere Möglichkeiten zu leben, zu handeln, zu reflektieren. In sich andere Menschen können anders denken. Und was ich als Reisender immer merke, ist, dass die Personen nicht nur anders denken, sondern dass die Denkstrukturen anders sind. Und dass wir nicht gleich denken, sondern anders denken. Und wenn man interkulturell denkt, das ist, nehme ich immer ein Beispiel, das Beispiel kommt aus dem Unterricht. Ce qui est super en classe, c'est parler de ce qu'on mange et de ce qu'on ne mange pas. Par exemple, il y a des animaux qu'on mange partout dans le monde. Les poulets, chicken. Et il y a des animaux qu'on ne mange pas partout dans le monde. Les escargots, les lapins, les chevaux, les vaches, etc. Et donc, nous sommes dans la classe et on parle d'interculturel. Il y a 2 Chinois dans la classe. Il y a un Suisse. Le Suisse pose la question. C'est vrai que vous mangez du chien en Chine? Ist das wahr, dass ihr Hunde in China isst? Le premier Chinois répond. Il se tourne vers l'autre Chinois, il dit, tu manges du chien, toi? Le deuxième Chinois répond au premier Chinois, non. Alors le Suisse dit, mais alors, vous ne mangez pas de chien? Dann isst ihr keine Hunde dort. Und der erste Chinese, der sagt, nein, es ist viel zu teuer. Quand on pense à l'interculturel, c'est intéressant aussi, ce n'est pas simplement la différence, mais pourquoi il y a cette différence. Kurz gesagt, das lädt uns ein, unsere eigene Sichtweise zu hinterfragen und kritisch zu sein. Et là, évidemment, wenn man jetzt eine Regierung, also gerade da oben steht, oder als Schuldirektor oder als Bürgermeister, da hat man doch Interesse, Bürgermeister zu bleiben. Es gibt auch Nebenvorteile, des avantages collatéraux. Quand on est président de la République, il y a des avantages collatéraux. Et donc, la critique est une menace. Et ceux qui critiquent sont subversifs, parce qu'ils mettent en cause le pouvoir. C'est la même chose pour le fanatisme religieux. Wir haben jetzt gerade über Menschenrechte gesprochen. Artikel 18 ist das Recht, die Religion zu wählen. Freiwillig seine Religion zu wählen. Es gibt eine islamische Fassung der Menschenrechte. Und Artikel 18 dit, on a le droit de choisir la religion qu'on veut, il n'y en a qu'une. Es gibt eine einzige. Es gibt keine Wahl. Und gerade beim Fanatismus, politisches Fanatismus, lorsqu'on a des certitudes dans la tête, tout ça, donc tout ce qui est contre est subversif, est déclaré comme inakzeptabel. Und die Frage ist gerade, so was wir im Unterricht machen als Lehrer, gerade so Kritik zu üben, Problemlösung zu machen, gerade die Außenwelt zu verstehen, nicht immer zu hinterfragen, weil es alles schlecht ist, sondern einfach zu sehen, wie es funktioniert, ist schon eine subversive Aktivität. Alors, wie haben sich die Länder und ihr Umfeld verändert? Grundsätzliche Fragen. Und in der Tat müsste man hier, sind ein paar gelistet, man könnte sicherlich noch 20 dazu addieren. Der Kontakt zu anderen Kulturen ist nicht mehr die Ausnahme, sondern die Regel. Monokulturelle Klassen existieren immer seltener. Aujourd'hui, quand on parle d'interculturel, ce n'est pas les Français, les Espagnols, les Allemands. À l'intérieur d'une classe, à l'intérieur d'un groupe humain, c'est très difficile de rencontrer. Haben Sie jemals einen wirklich echten Urfranzosen getroffen? Wer hat das gemacht hier? Gut, ihr gebt mir die Adresse, ja?
ça n'existe pas, en fait. Et justement, les échanges entre les cultures, la conception de qui suis-je, quelle est mon identité par rapport aux autres, elle est très importante. Comme je disais tout à l'heure, moi j'ai découvert à Berlin que j'étais français. Avant, je ne savais pas. Der Informationsfluss wird nicht mehr nur von den Medien, sondern hauptsächlich von sozialen Netzwerken dominiert. Autrefois, quand on a parlé avec McLuhan, on pouvait dire les médias manipulent la société, manipulent l'opinion. Aujourd'hui, la source de l'opinion, la source des informations est multiple. Et c'est parfois très difficile de contrôler la qualité de ces informations. Ce qu'on appelle les fake news. Un Fox en français. Das mag ich, das Wort. Un Fox. Das ist ganz neu. Können Sie gleich aufschreiben und für die nächste Aufgabe, Schulaufgaben. So gerade, wo die Information herkommt, ist nicht mehr so ganz sichtbar oft. Und das ist auch interessant. Der Zugang zu Wissen und Informationen ist vielfältig. Das Klassenzimmer ist einer der möglichen Orte, aber nicht mehr der einzige, nicht mehr der wichtigste. Sicherlich auch nicht der wichtigste. Der Netz zwischen den Freunden ist wichtiger. Die Eltern spielen auch eine geringere Rolle. Immer geringer. Also vielleicht in Österreich nicht, aber überall anders, ja. Es ist möglich, auf Informationen und Kulturen, und das ist, finde ich, auch wichtig, was die Bildung einer Gesellschaft bedeutet. Es ist möglich, auf Informationen und Kulturen aus der ganzen Welt zuzugreifen. Par exemple, je peux écouter ce soir la radio française dans ma chambre. Aber es ist auch möglich, sich auf die eigenen Interessen zu konzentrieren und den Rest der Welt fast vollständig zu ignorieren. Aujourd'hui, je peux passer ma vie sans écouter une chanson française. C'est très dommage. J'empfehle. Non, mais on peut, par exemple, j'adore le jazz, je peux écouter tout le temps du jazz et jamais écouter une autre musique. Voilà. Je m'intéresse au sport et je peux regarder uniquement du sport. Voilà, je choisis. Et ça, c'est très intéressant parce que ça compartimente l'information, mais aussi l'accès au savoir. Interessant auch europäische Sprachen. Früher in der Schule, als ich ein kleines Kind war, denn das ist schon lange her, aber das ist schon, quand j'étais petit, j'étais très petit. Et à l'école, parfois le professeur disait « Quelle langue est-ce que vous parlez dans la classe ?» Alors il y avait français, anglais, bon, und jemand hat gesagt Türkisch, Arabisch, das hatte keinen Wert. Nur europäische Sprachen hatten Wert in der Klasse. Und das fand ich, Sie sprechen Türkisch? Oh, oui, bon, c'est bien, c'est bien. Voilà, next. Und heute ist es ja anders, denn andere Sprachen wie Chinesisch und afrikanische Sprachen heute kriegen mehr Wert auch und werden auch als wertvoll angesehen. Das wird sicherlich auch, wir sprechen vom Plurilinguismus, das heißt nicht nur Französisch, eine Sprache lernen, sondern mehrere Sprachen sich aneignen, das ist wichtig und das ist in sich neu. Nicht neu, aber ein bisschen neu. Die Technologien entwickeln sich sehr schnell und es ist schwierig vorherzusagen, wie dies weitergehen wird. Zur Erinnerung, es sind kaum 10 Jahre her, dass wir ein Smartphone haben. Und wenn wir überlegen, wie diese kleine Maschine unser Leben verändert hat, sodass zum Beispiel in Frankreich, es gibt eine Studie über wie lange kann man überleben, ohne auf sein Smartphone zu blicken, ob wir ein SMS oder eine Botschaft gekriegt haben. Und es sind zwischen 3 und 5 Minuten. Et voilà. Mais c'est intéressant aussi comment ça va évoluer dans le temps. Parce que ça va évoluer, et ça on ne sait pas justement. Sur la communication, par exemple, aujourd'hui, par exemple, Mails, es gibt immer weniger Mails.
zwischen Jungen zum Beispiel und jungen Leuten. So wird keine Kommunikation gemacht, es ist eine neue Kommunikation zu finden. Wir wissen nicht, wie es weitergeht. Nur es geht weiter. Alors, was wird geändert? In sich, also die grundlegende Herausforderung des Unterrichts besteht darin, Neugierde und Interesse zu wecken. Ihr werdet in einem späteren Dia sehen, also in sich null Interesse. Voilà, die Schüler, bon, sind sie interessiert? Glaube ich nicht. Französisch, das ist ganz toll, die sind alle da vor der Tür, die warten ab. Also, die sind auf Warteliste, um Französisch zu lernen. Ja, das ist unglaublich. Nein, sie haben keinen Bock. Ja, also wie ändert man das? Das ist die grundlegende Herausforderung für den Lehrer. Es geht darum, die junge Generation dazu zu bringen, sich für die Zukunft zu interessieren. Nicht nur für sich selbst und Vertrauen zu haben. Das ist vielleicht... En France, on dit aujourd'hui que les parents pensent que l'avenir pour les enfants sera plus dur que notre vie à nous de parents. Voilà. Mais nous, notre rôle d'éducateur, notre rôle de prof, c'est dire aux élèves, devenez qui vous êtes, ayez confiance, la vie n'est pas toujours drôle, mais elle vaut la peine d'être vécue. Voilà, c'est le message. Et wir helfen Ihnen und auch uns auch, sich für die Außenwelt zu interessieren, nicht nur für sich. Es besteht natürlich Interesse an Erwerb von Wissen et il y a bien sûr de l'intérêt pour apprendre des savoir-faire et des connaissances professionnelles, par exemple, mais l'éducation, selon moi, doit servir aussi à amener les jeunes générations à s'engager dans la société, à être des citoyens, et dans tous les niveaux, que ce soit la culture, l'environnement, politisches Leben, la vie politique, on a besoin de policiers sympas, on a besoin de juges sympas, on a besoin d'hommes politiques intelligents et qui s'intéressent à la cité. Et vous voyez à quel point nous, professeurs, nous sommes parfois aux antipodes de la réalité. Was versuchen wir unseren Schülern beizubringen? Zum Beispiel nicht zu lügen, intègre, on dit ça comment en allemand déjà? Integer zu sein, gerade Fair Play mit den Kompetitoren zu bleiben und so weiter. Glauben Sie, dass es so in der Politik läuft? Was ist die Hauptkompetenz als Politiker zu kriegen? Il faut apprendre à mentir avec sincérité. Alors, ici, pour terminer cette partie, quelques idées simples pour la classe au quotidien, avec des élèves qui travaillent. Quelques idées simples. Point de départ, le degré 0 de motivation. Ausgangspunkt 0 Interesse, kein Bock. Et c'est ça, c'est qu'est-ce que je vais faire pour intéresser, pour que les élèves, c'est mon travail tous les jours, je me dis qu'est-ce que je vais pouvoir faire pour qu'ils acceptent d'apprendre. Und das Wort apprendre auf Französisch ist ganz interessant, weil das Wort apprendre ist gleichzeitig lernen und lehren. Und gerade beim kooperatives Lernen ist es ganz gut, weil wir als Lehrer auch lernen können. Donc, point de départ, le degré 0 de motivation. Deuxième idée, le cours, une succession d'activités d'élèves. Also, wenn ich jetzt meinen Unterricht vorbereite, frage ich mich nicht, was werde ich am Dienstag mit Ihnen machen, sondern was werden Sie am Dienstag mit mir machen? Wenn Sie gerade diesen Satz umstellen, ändert das viel in der Klasse. Sehr viel. Das sind ganz einfache Ideen. Unterrichtsgestaltung. Der Unterricht auf der Grundlage dessen entwerfen, was die Lernenden verstehen, sagen, machen können. Also was können sie verstehen? Was können sie machen? Was sind sie in der Lage zu tun? Deshalb liebe ich den Referenzrahmen. C'est un amour raisonnable. Mais dans le cadre européen de référence, on dit le locuteur est en mesure de. Le locuteur peut.
Le locuteur a la capacité de. On ne dit pas il n'est pas capable de faire quelque chose. Und gerade so Lernen wird daraus gebildet, dass man daraus kommt aus dem, was man kann, nicht aus dem, was man nicht kann. Et cette manière de penser, donc de partir de ce que l'élève sait faire, sait dire, sait comprendre, permet de créer en fait une pédagogie de la réussite, eine Pädagogik des Erfolgs zu schaffen, statt eine Pädagogik des Misserfolgs, des Scheiterns. Ein erfolgreicher Schüler, eine erfolgreiche Schülerin, j'ai fait l'écriture inclusive, hein? ist derjenige, der überzeugt ist, dass er erfolgreich lernen kann. Si je pense que je ne suis pas capable d'apprendre, je ne peux pas apprendre. C'est sûr. Et donc, il faut convaincre l'élève qu'il est capable d'apprendre. Des idées simples toujours poser des questions où il y a plusieurs réponses justes et possibles. Tout à l'heure, on a vu qu'il ne fallait pas qu'il y ait une seule réponse possible à une question, connue par le professeur, sinon l'élève ne réfléchit pas. Donc, l'idée, c'est systématisch Fragen stellen, die mehrere mögliche und richtige Antworten erlauben. Par exemple, welches ist Ihr Lieblingswort in Ihrer Lieblingssprache? Ich kenne die Frage, aber nicht die Antwort. Das ist eine gute Frage. Wenn ich die Antwort kenne, ist es keine gute Frage. Par exemple, dans L'étranger d'Albert Camus, il y a la première phrase, c'est « Ma mère est morte aujourd'hui ou peut-être hier ». La question, c'est qui est mort aujourd'hui? Et l'élève répond « Ma mère est morte aujourd'hui ». Falsche Antwort. Et là, le prof dit « Non, ce n'est pas ma mère, c'est pas votre mère, c'est sa mère ». C'est keine gute Frage. Transformer les questions en Mikrotâches. Statt gerade, ich habe zuerst gefragt, welches ist Ihr Lieblingswort auf Französisch oder in der Sprache, die Sie lieben. Statt das würde ich sagen, okay, zu zweit, 2 Minuten, schreibt die Liste von den 6 Worten, die ihr vorzügt, Ihr Lieblingsworte auf Französisch oder in einer anderen Sprache. Und es ist eine kleine Aufgabe, kurz und klein, und dann bildet man den Unterricht so weiter. Und die letzte Idee, also wie bin ich da, welche Position habe ich als Lehrer an der Seite der Lernenden sein und gemeinsam neues Material zu entdecken. Wer mit mir sehr viel arbeitet, weiß, dass wir sehr viel Material immédiat, du matériel de la presse, des médias, nous utilisons du matériel des médias qui sont passés le matin même, où on est vraiment dans l'immédiateté aussi de l'information et des documents, et ça donne effectivement aux professeurs aussi un défi de pouvoir découvrir avec ses élèves ces documents. 10 minutes, il faut... Alors, ah tiens, die letzte kleine Idee, die ich hier bringen wollte, war diese. Es ist ein Satz von einem Journalisten, Politiker aus Frankreich, der heißt Jean Jaurès. Ich würde nicht empfehlen, wie er zu leben, denn er wurde ermordet. Aber er hat das gesagt, on n'enseigne pas ce que l'on sait ou ce que l'on croit savoir, on enseigne que ce que on ne peut enseigner que ce que l'on est. Je traduis ça. Ich unterrichte nicht nur, was ich weiß, sondern über alles, was ich bin. Das heißt, wir sind vor einer Gruppe, wir haben eine Verantwortung, und gerade wie wir uns verhalten, ist ein Musterbeispiel für die Teilnehmer. Und jetzt, meine Damen und Herren, möchte ich zu Ende kommen, und je voudrais, en terminant, vous proposer une petite activité commune pour pouvoir lancer ce congrès. Et pour cela, on va faire un compte à rebours collectif. Le collective countdown, un collective countdown, una cuenta atrás colectiva. Vous savez ce que c'est qu'un compte à rebours? Seid ihr bereit? Êtes-vous prêts? Listos? Ready? Alors, le principe, c'est celui-ci. Hein, vous allez compter dans la langue que vous voulez. Hein, mais le principe, c'est
Vous savez qu'on commence par 10, puis 9, 8, ok? On va essayer une fois. Ok, vous êtes d'accord? Attention. 10. Ok, on va recommencer. Das letzte Mal, als ich das gemacht habe, hat es 35 Minuten gedauert. Aber wir versuchen das etwas kürzer zu schaffen. Ja? Alors, attention. 10. Voilà. Alors, no, it's good. Perfekt. Also, wenn wir jetzt zu 0 kommen, okay, statt 0 zu sagen, oder ihr nehmt irgendeinen Gegenstand in der Hand, zum Beispiel dies, ja, oh, das ist zu schwer. Sowas wie das hier, und 10 Sekunden lang macht ihr, comme ça. D'accord? Haben wir verstanden? Und das kleine, ihr seid, voilà. Bon, est-ce que vous êtes prêts? Bon, c'est super. Alors attention, vous êtes vraiment prêts, hein? Ouais, bon. Ok, on y va. 10. 'In sich ist es auch, im Unterricht sollten wir oft etwas machen, das die Gruppe bildet und von dem wir eine Spur behalten. Für später. Zu zeigen, dass einfach eine Gruppe gebildet wurde und dass wir zusammen arbeiten, um etwas zu lernen und beherrschen. Und dies ist in sich dieses als kleine... Voilà, ah, c'est pas lui, on va essayer. Ah. Alors j'ai fait un double doctorat. J'ai passé toute la nuit pour travailler sur ce document, faire un montage et tout ça, c'était très compliqué. Et voici le résultat. Est-ce que vous êtes prêts? Bon, c'est super. Alors attention, vous êtes vraiment prêts, hein? Ouais, bon. Ok, on y va. 10. 5. Alors justement, on garde une trace comme ça de tout ce que... Alors attendez, je vais y arriver. Voilà. Il me reste vraiment à vous remercier. Merci, très bon congrès à tout le monde. Gardez un petit souvenir de ce moment passé ensemble. Et puis, viel Spaß. Danke an euch alle und ja, bis bald. Bis bald.